Ich bin mal gespannt, ob du damit umgehen kannst. Ja, ich bin da auch mal gespannt. Warum steht der bei mir hinten? LTE! Ist egal! Ab gehts! Body-Sleeper! Ich will die bremsen! Oh scheiße! Oh fuck! Oh scheiße! Immer noch! Immer noch! Immer noch! Alter, komm doch mal langsam wieder runter auf die Straße oder was hier! Da dreht sich was grünes! Hier fährt ein Grashyper mit! Und noch ein Fahrradipip und Scham! Schon fast Synchronspringen machen wir hier! Wow! Warum dreht der sich denn? Was ist das für ein Kackauto? Ist doch nie euer Ernst hier, oder? Wo ist der Ernst? Ich schmeiß den raus hier! Der Spaß kommt gleich! Scheiße! Scheiße! Er sagt da Spaß, dann sagt er Scheiße! Aber der hört sich geil an! Alter, Hügelhüpfen! Der dreht sich schon hier! Ich habe kein Wort verstanden! Ach du Scheiße! Mit welcher Rampe nehme ich denn? Ich lande in der Mitte! Nein, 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 nein! Nein, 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 nein! Ich nehme den Protorampe! Tschüss! Abfangen, abfangen, abfangen! Jo! Wie Hubschrömer fliegen! Nur mit Rädern! Und Stufe vor! Ich habe ein Protor auf die Brücke! Jo, ich komme auch jetzt! Brücke! Und ich sehe nichts! Geht schon wieder runter! Ede, mach keinen Scheiß! Das war ja klar, Ede! Ede, betrügt! Wow! Autos! Geil! Voll geil! Brot oder Tränen können wir doch hier doch, ne? Alter, leck mich! Ich liebe diese Strecke! Oh, Gewitter! Ich bin mal zu donnern hier! Ja, guck mal! Wieder runter hier, ne? Schön, danke! Ist ja nett! Mit der Kameraeinstellung der Hände sogar ein bisschen ändern müssen! Du kannst die Röhre gar nicht hochgucken, richtig? Oh, jetzt schon wieder bremsen! Oh, fuck! Bremsen! Ich will nicht bremsen! Gib Gas! Trümmer! Oh! Tschüss! Wie tschüss! DJ Indy! Ja! Ich hab mal wieder gewonnen! Kurung! 81! Partymeister! Bist du schon! Guck mal! Hehehehe! Ist ja geil! Ja! Ich hab wieder meinen Lieblingsplatz! Proto anscheinend auch! Ja! Schön! So, fahren wir! Ich weiß gar nicht, wie dein Auto heißt! Wir nennen es einfach mal Erik! So, heute fahren wir mal den Erik! Hehehe! Geh, Brulisa! Party People Go! Ah, tucke! Ach du shit! Das doch, alter! Ich hab nicht dein Ernst hier! Oh Gott! Wow! Da kann man, da kann man verloren, bitte! Wow! Wow! Hey! Party Flash! Nein! Jaaaain! Äh, irgendwas passiert jetzt? Bender? Du Würmer wolltest nur hin! Oh Gott! Ich verletze! Oh! Ich will! Guck mir nicht! Ich weiß auch nicht, ich glaub, es sind alle rausgeflogen. Ich fahr hier alleine. Ich hab keine Ahnung. Ich hab keine Ahnung. Ich hab keine Ahnung. Boah, was geht ab? Alter, wohnt jetzt lang? Unten, oben, links. Hallo! Leck wie ich schritt hier! All the people in the flug, come on and let me hear you say no! Sooo, ab in den nächsten Loopy, weil es so viel Spaß macht. Juhuuu! Oh, dahin fahren sie! Jungs, ich komme! Oh, scheiße. Wow! Vergiss alles! Vergiss alles, was ich euch erzählen! Mama! Was ist das ein Loopy oder was ist das? Oh, Mann, ey, ich weiß gar nicht wo lang hier. Einmal fahr ich rauf, dann fahr ich wieder runter! Wow! Ist doch nicht euer Ernst hier, oder? Was ist das? Ach, die komische Wand ist da hier. Nein! Wo will ich denn? Wo bin ich? Ich steh ein Fluch raus! Hallo? Kann doch nicht sein! Das kann doch nicht sein! Irgendjemand ist hier grade falsch gelaufen. Weißt du noch nicht was? Du hast mitgespielt. Runde zwei. Nööööö. Du mach mal die erste! Bei mir schon nicht mehr Blamehände. Ja hallo! Ich war da unten in die Stadt! Was? Echt? Mein Bier war leer. Du musst mir ein neues holen. Oh, da hinten ist Start-Zieltor. Oh, dann bin ich aber ganz schön weit hinten. Also, ich werde mich da mal jetzt mit dem vierten Platz zufrieden begnügen. Yo, Runde 3. Nein, nein! Ja, warum fährst du denn Häuser hoch? Du sollst hier, ne? Stuntrennen sollst du eigentlich fahren. Oh, Scheiße! Junge, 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 du weißt gar nicht mehr, wo du hier bist, ey! Die Stimme, wie Phantasialant hier! Ede, geh weg! Geh einfach weg! Ede hack! Was, der Ede hackt? Oh, nicht schlimm. Der Proto, der mitfällt, der hackt auch. Lügen darf man nicht. Ede verpistet. Ich hab echt Probleme mit dieser Einscheiß-Kurve hier. Das ist keine Kurve für DJs. Das ist keine Kurve für DJs. Oh ja, oder Funko oder sowas. Oh ja, oder Funko oder sowas. Ich gewinne das noch! Komm her! Seinen Platz kriegst du auf jeden Fall. Ich mein auch. Oh! Oh, komm! Putt, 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 putt! Nein! Ich schaff's nicht! Ich schaff's nicht! Na, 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 na! Oh, Flasche! Scheißspiel! Das ist doch alles kaputt bei Rockstar! Alles hier buggy ist das, ey! Juhu, da trinken wir lieber eine! Was vergoldet ihr mit sich die Zeit, mit den komischen Stuntrennen? Die sind eh scheiße! Die kleinen Jumps, die sind tausendmal besser! Dann die legendäre Autorennen! Hat die Fresse! Jetzt wird gespeichert! Wir sehen uns! Juhu! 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 Juhu!